Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Herzlich willkommen zu 100 Sekunden Kurznachrichten aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt im Überblick. Die Gemeindemänner und Vizeamänner von Arbig, Oftringen, Rothrist und Zofingen sind für die Abschaffung der Schulpflege. Darüber stimmen die Aargauerinnen und Aargauer bekanntlich am 27. September ab. Mit einem Ja zu dieser Vorlage können wir klarere Führungsstrukturen im Bereich Bildung schaffen, haben die acht Spitzenvertreter von diesen vier Gemeinden am Mittwoch mitteilt. Ganz abhaut, Zorsee, fällt das Jahr der Corona-Pandemie zum Opfer. Der Anlass findet traditionellerweise am Martinstag, also am 11. November, statt. Die Leute stehen an dem Tag jeweils in der Altstadt Schulter an Schulter, wenn es den Gans an Kragen geht. Das ist mit den momentanen Abstands- und Hygieneregeln nicht vereinbar, teilen die Organisatoren mit. Aber für Leute, die gerne Traditionen haben, kommt es noch schlimmer. Am Mittwoch ist auch herausgekommen, dass die beiden grossen Umzüge zu Luzern an der Fasnacht 2021 abgesagt sind. In der Privatklinik Villa im Park in Rothrist gibt es am 1. Oktober einen Führungswechsel. Mit der gebürtigen Österreicherin Ines Gurnhofer übernehme eine ausgewiesene Kennerin vom Gesundheitswesen und sehr erfahrene Führungsperson das Zepter, teilt die Privatklinik mit. Frau Gurnhofer tritt die Nachfolge von Erik Frey an, der die Klinik bis anhin ad interim geführt hat. Auf diesen Moment haben die Rollhockey-Teams aus Vorwald lang müssen warten. Mit dem ersten Meisterschaftsspiel in der Saison 2020-2021 geht am Wochenende die Corona-bedingte sehr lange Sommerpause zu Ende. Wir haben bei den Spitzenvertretern von diesen Teams nachgefragt, mit welchen Erwartungen sie in die neue Spielzeit starten. Mehr dazu wie immer in der gedruckten Ausgabe vom ZT und auf zofingertagblatt.ch. Danke fürs Zuschauen. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.